Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einem kleinen FC Bayern Talk. Ja Leute, jetzt kurz meine Einschätzung zum Spiel in Seoul gegen Tottenham Hotspurs. Da ja viele mich schon zu den anderen beiden Spielen gefragt haben, dachte ich mir, machst du heute mal nach dem Spiel eine kurze Einschätzung. Wie ich schon in meinem Video sagte, werden wir das natürlich nicht überbewerten. Es ist ein Vorbereitungsspiel, aber wie wir da auch gesehen haben, diese schwarzen Maler von wegen, ja, wie kann man gegen Viertligisten 1-1 spielen, bla, Sülz. Ich denke, wir haben eine super starke erste Halbzeit gesehen und eine zweite Halbzeit, die okay war. Ja, also es war ein sehr, sehr gutes Vorbereitungsspiel, wenn man dann noch die Umstände damit einbezieht, mit der Hitze und alles. Ja, war das schon echt okay. Bevor ich da ein bisschen mehr zu sage, wie immer der Hinweis, Leute, wenn euch gefällt, was ihr hier seht, lasst gerne ein Abo da. Damit unterstützt ihr einfach, was ich hier tue. Gut, werfen wir einen Blick in die Statistiken, bevor ich noch ein bisschen was erzähle. Die gibt's auch. Wow. Ja. Gabriel Vidovic, der ein ganz gutes Spiel gemacht hat, wie ich fand. Und Leon Goretzka haben die Tore gemacht. Ballbesitz 52-48 am Ende, 6:2 Abseitsstellung, Fouls 15-6. Zweikampfquote 46-54, Schüsse aufs Tor 11-4, Schüsse insgesamt 22-11, Ecken 10-5. Angekommene Pässe 371 zu 323, Flanken 7-8. Schüsse insgesamt Gnabry 4, Tell 3, Irakunda 3, Torschussvorlagen wild. Nicht angegeben. Gewonnen Zweikämpfe, Aznu 6, Vidovic 4, Goretzka 4. Inwieweit hier diese ganzen Statistiken stimmen, kann ich euch halt auch nicht sagen. Stanisic 55, Boué 47, Guerrero 46. Den Rest können wir uns schenken. Wie gesagt, eine sehr, sehr starke erste Halbzeit, wie ich fand. Aber erstmal können wir sagen, dass alle Spieler sich reingeworfen haben und Vollgas gegeben haben. Ja? Es war kein Spieler da, der sich auch nur ansatzweise hat hängen lassen. Das hat mir sehr gut gefallen. Ich habe es ja auch schon oft genug gesagt. Ich werde es auch nochmal sagen, bevor ich ein bisschen was erzähle. Ich will gar nicht so auf die negativen Sachen eingehen. Das sind Vorbereitungsspiele, da muss man nichts Negatives bewerten. Überlegt euch mal, wir hätten alles Negative bewertet, was jetzt beim 1:1 gegen Viertligisten war, dann, ja, das ist heute schon wieder hinfällig. Ja. Na klar, könnten wir heute einen Gnabry kritisieren, der 4 Schüsse gehabt hat, die völlig lächerlich waren. Ja. Und so weiter und so fort. Aber wie gesagt, das schenken wir uns. Schauen wir auf die positiven Sachen. Ich denke, Vidovic hat sehr gut gemacht, war sehr positiv. Tell war auch positiv, auch wenn er ein bisschen Pech hatte und ein bisschen vielleicht auch einen Tacken Unvermögen beim Abschluss, aber ansonsten hat er sehr gute Szenen gehabt, sehr gute Sachen eingeleitet. Stanisic, sehr, sehr stark, muss ich mal ganz klar sagen, ja. Hat mich richtig positiv überrascht auf der Innenverteidigerposition, hat wirklich einen sehr, sehr starken Innenverteidiger gespielt. Ansonsten waren alle auf einem hohen Niveau, denke ich. Ja, der eine oder andere ein bisschen abfällig, wenn wir so an Müller denken und sowas, aber die sind auch alle noch nicht lange da. Kimmich war auch relativ okay, fand ich, ja. Dafür, dass er auch noch nicht so lange wieder da ist. Also da sieht man schon, was geht. Ja. Und wenn wir gesehen haben, wie wir vorne kombiniert haben teilweise, das war schon echt schön anzusehen. Ja. Und das haben wir seit über 1,5 Jahre, wenn nicht 2 Jahre nicht gesehen. Ja, dass wir mal wieder so Kombinationsfußball da vorne spielen. Und man darf nicht vergessen, wer da alles noch gefehlt hat. Ja, also von daher, erste Halbzeit war sehr, sehr ansehnlich. Zweite Halbzeit, ja, durch die ganzen Wechsel bedingt, dem einen oder anderen ist auch ein bisschen die Kraft ausgegangen, was auch völlig normal ist. War's noch okay. Wir haben das 2:1 nach Hause gefahren, was am Ende des Tages wurscht ist, ob jetzt 2:2 oder was weiß ich, was ausgegangen wäre. Wenn wir eine negative Sache sagen wollen, dann ist das, dass immer noch Kimmich alle Ecken schießt. Wer wild? Keine Ahnung, fragt mich nicht, Leute. Ich war genauso entsetzt. Ansonsten, es war ein unterhaltsames Spiel, ne, aus meiner Sicht. Es hat Spaß gemacht, gerade erste Halbzeit sich das anzuschauen. Und nochmal, gerade die jungen Spieler, auch in der zweiten Halbzeit,
haben sich alle reingeworfen, haben sich alle gezeigt, ob es ein Iran Kunda war, aber auch ein Saragossa, der sehr, sehr auffällig war, ja, der auch ein bisschen Pech hatte, 2, 3 Mal mit seinen Abseitspositionen oder auch mit dem Abschluss dann. Muss man ganz klar sagen. Ansonsten auch hinten Aznu, ja, hatte mal den einen oder anderen Wackler drin, aber auch da sehr auffällig, ja. Alle Jungen, die reinkamen, haben es wirklich gut gemacht in meinen Augen. Und nochmal, es hat sich kein Spieler hängen lassen. Ne? Egal, auch ob es ein Leon war, der hat Gas gegeben, hat das Tor gemacht, ja. Ansonsten haben wir zum Leon, habe ich ja schon im anderen Video was gesagt, da bleibe ich auch bei. Aber das ist das, was wir mitnehmen, denke ich. Ja. Und ich denke, das ist auch, was ein Kompanie gefordert hat. Und das hat er gesehen heute. Jeder Spieler, der auf dem Feld war, hat sich reingeworfen. Ulle super unsicher bei Abschlägen und Pässen. Das war schon mal besser. Das könnten wir vielleicht noch erwähnen. Ansonsten eine Weltklasse-Parade. Ja. Muss man auch mal hervorheben. Ja, das ist, was ich dazu sagen kann. Ich gucke noch mal kurz in die Aufstellung. Nicht, dass ich irgendeinen Spieler vergesse, der mir aufgefallen ist. Minjay hat's okay gemacht. Ja, wie gesagt, erste Halbzeit war, ach ja genau, Sascha Boye, ja, den ja auch ganz viele schon gesagt haben, ja, der hat kein Bayern-Niveau, was ist das für einer, weißt du, der 1,5 Spiele in der letzten Saison gemacht hat. Mega starkes Spiel, ja, mega starkes Spiel. Also, ich hab's gesagt, das wird unser Rechtsverteidiger Nummer 1 werden. Also, wenn Stanisic so ein Innenverteidiger spielt, wie er heute gespielt hat, kann es sehr gut sein, dass ein Stani auch eher in die Innenverteidigung gerückt war. Auch da haben wir eine gute Option. Ich gehe mal ganz kurz durch. Guerrero, ja, alles gut. Müller, Gnabry, Kimmich, Vidovic habe ich gesagt. Pavlovic, genau, Pavlovic wollte ich auch noch was zu sagen. Pavlo auch mega stark. Ja. War ja irgendwie eher der Spielgestalter. Kimmich eher ein bisschen dahinter. Hat super stark gemacht. Ja. Aber ich habe auch nichts anderes erwartet von Pavlo. Ja. Ruhig, wie immer, wie letzte Saison, Ballannahme, schön das Spiel verlagert. War sehr, sehr auffällig. Ja. Erste Halbzeit war wirklich stark von denen, die auf dem Feld waren. Ja, da war keiner, der irgendwie schlecht war. Von daher, zweite Halbzeit dann, ja, Mazraoui war okay, wie gesagt, Aznu habe ich schon gesagt, war auch sehr auffällig, ja. Ulla haben wir was gesagt, Saragossa hat Gas gegeben, Eric Dyer hat ein bisschen gebraucht, dann hat er die Routine ausgespielt, hat das da hinten zusammengehalten. Aseko Nkidi, der dann noch kam, hat es auch sehr gut gemacht für die paar Minütchen. Conny Leimer, ja, war okay, Leon war okay. Irakunde habe ich gesagt, sehr auffällig, ja, hat auch ein bisschen Pech gehabt, dass dann nicht mehr so der Spielzug nach vorne drin war. Da waren wir eher fast nur noch auf Konter gespielt, ja, zu der Zeit. Lissina auch super auffällig, ja, hat sich auch reingeschmissen, auch schon in dem Spiel davor war er auf jeden Fall sehenswert. Auch da haben wir nochmal einen in der Zentrale, der, wenn er das Vertrauen bekommt, auf jeden Fall Druck machen kann, auch auf den einen oder anderen Etablierten da nochmal. Ne? Und Palhinha, ja, hat man gesehen, dass ihm noch ein bisschen die Frische fehlt, die Fitness fehlt, ist auch noch nicht so lange drin. Ansonsten sehr, sehr gutes Testspiel, wie ich finde. Sehr interessantes Testspiel und damit können wir es auch gut sein lassen. Ne? Wir müssen halt nicht überbewerten, auch wenn die erste Halbzeit echt stark war. Jetzt haben wir in 7 Tagen, spielen wir halt nochmal gegen Tottenham, ja, im Malta Cup. Wild, aber in London auf jeden Fall. Dann spielen wir 3 Tage später nochmal gegen Unterhaching und dann schon das Pokalspiel in Ulm. Ja. Und wenn wir heute die erste Halbzeit gesehen haben, wenn wir so ein Leistungsniveau erreichen, was ja eigentlich noch ein bisschen besser werden sollte in den kommenden 2 Wochen oder 13 Tagen, ja, muss man da keine Angst haben. Ja. Soll man ganz klar so sagen. Gut, Leute, das war's von meiner Seite. Haut mir gerne eure Kommentare raus, wenn ihr wollt. Hier nochmal auch an dieser Stelle nochmal der Hinweis, ich bin jetzt eine Woche im Urlaub. Es wird nichts kommen, es sei denn, es passieren irgendwelche wilde Transfergeschichten. Dann werde ich übers Handy vielleicht ein kurzes Statement machen. Aber irgendwie, ich kommentiere eure Kommentare. Video wird, wenn dann erst, übernächste Woche kommen. Ja, in diesem Sinne, Leute, wünsche ich euch eine schöne Woche. Erstmal ein schönes Restwochenende, dann eine schöne Woche. Haut rein, rot-weiße Grüße und wie immer vielen lieben Dank für euren Support hier. Vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Kanal und in diesem Sinne, gute Freunde kann niemand trennen.